Guten Abend, meine kleine Tahira. Nun haben wir die gute Nachtgeschichte von Tante Anna. Papa, sag mir gute Nacht, komm und sprich noch ein Abendgebet. Wenn ein Engel bei mir wacht, weiß ich, dass es mir prima geht. Wenn der Tag zu Ende ist, sagen wir uns noch Verzeih. Ich wünsch, dass du glücklich bist und wir helfen uns dabei. Tänja, dort ist Vater Sevit. Wir werden unsere gute Nachtgeschichte hören. Wir lesen erstmal aus Römer 1, Vers 19 bis 20. Dort, wo der Mensch über Gott warten soll, dort ist dens bekannt. Gott selbst hat dens dort bekannt gemacht. Zwar hat Gott Tänja gesungen, aber heu wies sich die Menschen in seine Worten. Weil heute die Welt geschaffen hat, dann Tervi seine ewige Macht und sein göttliches Wesen erternen. Und du wein, haft Tönja eine Entschuldigung. Jo, Tönja, von dir will ich in der Geschichte von gestern wieder vertellen. Wollt ihr noch? Der Jochen wird mit seiner Mama und Papa und Geschwister in der Schulzes-Familie gegangen spazieren. Dort werden schon ja sind, da hier warst. Und wollt ihr noch, wo Jochen dort für euch leid tot? Jo, der hat einen halben Kuchen abgegeten. Und nu, wo tun sie nu? Nu gehen sie treten Hüs. So bewundern die schmackene Tür. Alles hat Gott so schmack geschafft. Jo, Tänja, eine Tür sein wie dort, dort hat Gott gebt. Und die Eltern und die Tänja, die bewundern alles, was sie hinterwege sollen. Und so haben so viel können spazieren. Die Weich, die Vierte ins Wader, die Kornfelder. Die Bedmältjes, die haben viele Blümchen geplogen. Und sie sind ganz vergnügt von diesem Dach. Dort Baby, dort schlappt ganz gemütlich eine Mami ihr Ohren. In der Sonne, die will all bald hinter dem Boy unergehen. Wie herrlich ist doch die Schöpfung. Alles hat seine Ort. Jeder Großhalmchen ist verschieden. Jeder Blutchen ist verschieden. Und die Blümchen, die sind alle so verschieden. Dort ist alles original. Und nun will wir mit dem Mältchen Töp und fröhlichen Leuten horchen, was sie singen. Der Morgensonne goldener Strahlenschein sagt mir, Gott selbst will deine Leuchte sein. Das Vöglein im Gehege ruft mir zu, Mensch, so wie ich, lob deinen Schöpfer du. Das blaue Blümchen auf der Wiese spricht, vergiss, o Menschenkind, das Beten nicht. Das Bienlein zwischen Blüten rot und weiß summt mir ins Ohr, tu deine Arbeit auch mit Fleiß. Das Bächlein, das die durstigen Fluren labt, lehrt mich, zum Segnen hat mich Gott begabt. Der Klang der Glocke ruft, schnell eilt die Zeit,
O nützi recht, es naht die Ewigkeit. Die Dämmerung fordert mich am Abend auf. Dank Gott für den verbrachten Tageslauf. Es sagen mir die Sternlein in die Nacht, sei nur getrost, ein guter Vater wacht. Ola kum ganz moit in fröhlichen Hüs. Blöste Jochen, der es nicht so erfröhlich. Jo, da ist so gut trürig. Hoi haf gröte Burg woi dir, weil hoi meist im Hofen Kuchen ob i jeden haft, wo wir gestern die Hirt hoden. Jo, Jochen, aus de Ola hoden unkast die jeden, dann kräubte en sin wehtet Badje. Und dann tricht er noch Tänen, wo der dort hö. Heu lacht er ein Bad in Jomariet Soja. Heu hat so viel Seuze jeden. Und heu hat so viel sich immer weiter von der Candys genommen. Und nu seht heu, ich will niemals mehr so viel Zucker und so viel Kuchen eten. Ich will niemals mehr heimlich von der Marmelade eten. Und von dem Honig so viel leiden. Au, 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 mein Tin, der ist so furchtbar woi. Jo, endlich ist der Eier schlupen. Ola schlupen sie. Blöste Nachtigall, der det Gott loben für den wunderbaren Dach. Und nu will wir noch beten. Du größter Gott, wenn ich die Welt betrachte, der du geschaffen hast, der stehen allmächtig wird, wenn ich auf alle Wesen achte, der du regieren lässt, ernähren lässt, dann jochst mein Hort die größte Herrscher tö. Wie groß bist du? Wie groß bist du? Amen. Herr, bleibe bei uns, denn Gute Nacht. Nun noch einmal töpfen.
gute Nacht.